السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. Die Übersetzung dieser Verse lautet: Verheißen hat Allah denen unter euch, die glauben und gute Werke tun, dass er sie gewisslich zu Nachfolgern auf Erden machen wird, wie er jene, die vor ihnen waren, zu Nachfolgern machte, und dass er gewisslich für sie ihre Religion befestigen wird, die er für sie auserwählt hat, und dass er gewisslich ihren Stand nach ihrer Furcht in Frieden und Sicherheit verwandeln wird. Sie werden mich verehren und sie werden mir nicht zur Seite stellen. Wer aber hernach undankbar ist, das werden die Empörer sein. Und verrichtet das Gebet und zahlet die Zakat und gehorchet dem Gesandten, auf dass ihr Barmherzigkeit empfangen möget. In diesen Versen handelt es sich um ein Versprechen Allahs. Es sollte uns bewusst sein, dass es ein Versprechen ist, welches mit Bedingungen geknüpft ist, wonach Allah sagt, dass er die Menschen segnen wird, und dieser Lohn, dieses Versprechen ist die Etablierung des Khilafat, und dass er nach dem Stand der Furcht ihren Zustand in Sicherheit verwandeln wird. Allah hat nicht gesagt, dass es ein bedingungsloses Versprechen ist. Er wird ihnen den Lohn
geben und das Versprechen erfüllen, aber nur denjenigen, die diese Bedingungen auch erfüllen. Und was sind diese Bedingungen? Allah sagt, dieses Versprechen gilt jenen, die mich anbeten und sich vollkommen von Schirk, von der Gottgleichstellung fernhalten, diejenigen, die nicht das Gebet mit allen Anforderungen verrichten und nicht vollkommen befreit sind von Schirk, so wie Allah es will, dann können sie nicht von diesen Versprechen vollkommen profitieren. Folglich, wenn auch das Khilafat etabliert wird, werden sie nicht zu denen zählen, die vollkommen von den Segnungen von Khilafat profitieren, wenn sie die Bedingungen nicht erfüllen. Auch durch den heiligen Koran wird es offenkundig, dass in dem letzten Zeitalter Allah Khilafat ala Minhaj an-Nubuwwat, Khilafat nach dem Prinzip der Prophetenschaft etablieren wird und dass es ein Khilafat sein wird, was unendlich sein wird. Und auch der verheißene Messias Islam hat es sehr mit offenen Worten erläutert, dass nach ihm das Khilafat etabliert werden wird, aber zugleich auch uns darauf hingewiesen, worauf uns Allah in diesen Versen auch hinweist, nämlich den Muslimen, dass durch das Khilafat die Segnungen zu erlangen, ist es bindend, ist es verbindlich, seinen eigenen inneren Zustand zu läutern. Nur als ein Gläubiger zu gelten beim Namen macht einen Menschen nicht zu jenem, der die Segnungen von Khilafat wahrlich erlangen kann, um die Anforderungen der Anbetung Gottes gerecht zu werden und sich von Schirk fernzuhalten, hat Allah uns aufgefordert, das Gebet aufrichtig zu erfüllen. Man sollte in dieser Hinsicht die Worte des heiligen Propheten beherzigen, indem er sagte, derjenige, der den von mir bestimmten Amir nicht Folge leistet, hat mir nicht gehorcht. Und wer ihm also nicht gehorcht, hat mir nicht gehorcht. Und das Nizam von Khilafat ist das System, welches von heiligen Propheten in diesem Vers erwähnte, der absolute Amir ist. Der größte Amir vom heiligen Propheten gemeint ist in diesem Hadith. Es ist kein Khilafat, was durch weltlicher Macht ergriffen wird. Das ist das Khilafat, was nach dem Prinzip der Prophetenschaft, nach der Weise der Prophetenschaft etabliert wird. Und über das der heilige Prophet Muhammad mit offenen Worten erläutert hat, dass es das jene Khilafat ist, was nach der Ankunft des verheißenen Messias Islam etabliert werden wird. Durch ihn wird dieses System, dieses Nizam wieder aufgerichtet werden und dieses Khilafat wird keine Kriege führen. Es wird keine Ungerechtigkeit walten und Tyrannei verbreiten. Es wird das Augenmerk dahingehend lenken, dass die Gebete aufgerichtet werden, dass für die Verbreitung des Glaubens und für die Einhaltung der Rechte der Menschheit das Zakat verrichtet wird und Opfer geleistet wird. Und dieses Nizam, dieses System ist nur in der Jamaat Ahmadiyya heute etabliert. Genauso
ist ein Zweck von Gehorsamkeit von Khilafat, nämlich die Einheit der Gläubigen. Das ist nur durch die Khilafat möglich. Aber wenn wir den Zustand der Muslime uns anschauen, weil es dort kein Khilafat gibt, gibt es eine große Spalte unter ihnen. Sie sind in kleinen Grüppchen aufgespalten und ihre Anführer, nur um ihr Ansehen und ihre Macht, ihre politische Macht zu wahren, streiten untereinander und ihre Gefolgschaften weisen die gleiche Art und Weise und Attitüde auf. Vor einiger Zeit gab es Proteste und Kundgebungen gegen die Regierung in Pakistan. Danach hat es 2 Gruppen der sogenannten Gelehrten gegeben, die untereinander angefangen haben zu streiten. Manche haben im Namen von Labbaik ya Rasulullah, also wir sind da, wir folgen dir, o Prophet, in diesem Slogan haben sie Unheil verbreitet und sich politisch engagiert. Die anderen haben im Namen von Khatm Nabuwat sich politisch vereint und diese ganze Skandal wurde öffentlich in den Medien, im Fernsehen ausgestrahlt und trotzdem sind Menschen so, dass sie diesen Menschen folgen, diesen Leuten folgen und sie verstehen es nicht, wen sie da folgen. Sind das diejenigen, die den Glauben etablieren für die Gefolgschaft der Muslime? Werden sie diejenigen sein, die die Muslime richtig leiten werden? Nein, das kann gar nicht sein. Sie sind selber vom Weg abgekommen und verdorben. Und gemäß des Hadith des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass die Gelehrten dieser Zeit die schlimmsten Kreaturen auf Erden sein werden. Die Regierung hat zwar den Anspruch und sie verkünden zwar, dass sie den Armen helfen würden, aber Millionen von Geldern werden veruntreut und die Verbreitung des Islam steht überhaupt nicht auf Agenda, nicht auf ihr Programm. Im Namen des Islam agierende reiche Regierungen und Staaten, was machen sie? Die große Reichtümer von Ölquellen besitzen, wem helfen sie? Wenn es jemanden auf dieser Welt gibt, unter den Muslimen, welche systematisch Opfer leistet und arme Menschen hilft, dann ist es die Jamaat Ahmadiyya. Und das kann nur geschehen, wenn das Khilafat etabliert ist. Es gibt einige Gemäßigte unter ihnen, die sagen, dass das Khilafat etabliert werden sollte, aber wenn ihnen gesagt wird, dass Allah bereits dieses System etabliert hat, das Khilafat etabliert hat, dann sind sie nicht bereit, es anzunehmen, sondern schreiten voran in Feindseligkeit. Und ein aktuelles Geschehnis dieser Feindseligkeit haben wir wieder gesehen, dass was in Sialkot mit unserer Moschee gemacht wurde, sowohl die Polizei als auch die Regierung hat die Vagabunden vollkommen unterstützt, als dieser Mob geschrien hat, die Moschee zu stürzen. Es war wohl in ihren Augen etwas Großartiges, was sie da angerichtet haben. Die Moschee war sogar schon von der Polizei gesperrt worden vor einigen Tagen und es waren überhaupt kein Anlass, gar keine Aktivitäten, das zu tun. Aber trotzdem im
in der Organisation der Polizei, unter der Organisation der Polizei hat dieser Mob dem Moscheegebäude geschadet. Das ist sogar vor der Gründung von Pakistan. Die Moschee bestand schon vor der Gründung von Pakistan dort und sogar vor 100 Jahren. Und sie hatten überhaupt nicht den Vorwand gehabt zu sagen, dass die Ahmadis die Moschee jetzt errichtet hätten. Das ist ihr Zustand. Und jetzt verkünden sie sogar, dass sie noch weitere Moscheen Schaden zufügen würden. Sie sind Hufaz, also darunter sind sogar Hafiz, die den Heiligen Koran ganz auswendig kennen. Sie sind nach Titel ja Hafiz, aber was die Lehre des Heiligen Koran anbelangt, davon sind sie vollkommen fern und ungelehrt. Und das musste ja auch so sein, wenn sie in Feindseligkeit dem Gottesgesandten gegenüber voranschreiten, dann werden sie nur in Hass und Unheil voranschreiten. Um den Heiligen Koran zu verstehen, sind ihre Köpfe verschlossen. Und das ist auch das ist auch eine Strafe von Allah, dass sie den Heiligen Koran, die Lehre des Heiligen Koran nicht verstehen können. Ja, was aber das Unheilstiften anbelangt, da sind ihre Gehirne, ihre Köpfe sehr scharf. Je mehr Unheil man von ihnen verlangt, sind sie bereit, das auch in die Tat umzusetzen. Das ist ihr Zustand. Sowohl in ihren Moscheen predigen sie Hass gegeneinander und schmieden Pläne aus, wie sie gegenseitig ihre Moscheen zugrunde richten können und sich gegenseitig Schaden zufügen können. Und unsere Moscheen, die aufrichtig nur dafür errichtet wurden, um Gott zu gedenken, fügen sie auch Schaden zu und verletzen ihre Würde. Und das rührt daher, dass sie ihre eigenen Belange über die Belange des Glaubens vorziehen. Und das wird immer andauern, solange sie nicht gemäß der Prophezeiung des heiligen Propheten Muhammad sallam etablierten Khilafat anerkennen. Und wir können so lange nichts Gutes von ihnen erwarten. Sicherlich sind auch gemäßigte Menschen auch unter ihnen. Gestern hat auch eine Vertreterin des Senats auch aufs Schärfste verurteilt. Und schauen Sie, was die Molvis und die Anhänger der Molvis, die politisch angehaucht sind, was sie mit ihr anrichten werden. Bisher sagt die Erfahrung, dass sie sogar so weit gehen, dass sie solchen, die sich so äußern, dass sie sich in dieser Richtung äußern, entweder dazu zwingen, dass sie von der Politik abtreten oder sich dafür entschuldigen, dass sie sich für die Gerechtigkeit eingesetzt haben. Es gibt vieles, was sie von uns vereinnahmt haben und uns immer wieder Schaden zufügen, aber unsere Erwiderung ist einzig und allein: Ich werde meine Trauer zu einem Ruf Richtung Allah umwandeln und an Allah appellieren und mich an Allah wenden. Der verheißene Messias, Islam, der Ausdruck einer innigen Verbundenheit mit dem verheißenen Messias, Islam, ist nicht nur, äußert sich nicht nur darin, dass wir unsere Gebäude schützen, sondern dass wir mit dem nach ihm etablierten Khilafat vollkommen verbunden sind und all die Bedingungen einhalten, die damit verknüpft sind,
die Segnungen des Khilafats vollkommen zu genießen. Und das ist, dass man Allah gehorcht, dass man sein eigenes Niveau an Gehorsamkeit erhöht. Und dafür sollten wir stets bestrebt sein. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam wurde befragt von jemandem, was ist der Zweck der Erscheinung eines Kalifen? Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, was er geantwortet hat, sollte stets vor unseren Augen sein. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagte nämlich Islah. Das ist der Grund. Also die Reform. Er führt aus, schaut, seit Adam begann die Menschheit, und immer als sie sich von dem wahren Zweck ihrer Existenz und der Lehre abgewandt hat, dann hat Allah einzig und allein durch seine Segnungen, durch seine Gnade einen Gesandten geschickt und die Menschheit vor dem Irregehen befreit und wie ein Leuchtturm die Rechtleitung wieder aufgestellt und den Glauben wieder den Menschen nahegebracht. Demnach ist es die Handlungsweise Allahs seit jeher, seit Hazrat Adam a.s. bis dem heiligen Propheten haben wir diese Handlungsweise Allahs gesehen. Das ist also die Handlungsweise Allahs, dass immer, wenn ein gewisses Zeitalter vergangen ist und die Menschen die wahre Lehre der Allahs vergessen haben und überall sich die Dunkelheit, die Finsternis vom Irrglauben ausbreitet, dann schickt Allah einen großartigen Menschen und etabliert wieder die Einzigkeit und die großartige Tugend, durch die der Beweis für göttliche Existenz in tausenden Zeichen gezeigt wird und die verborgene Reinheit und verborgene Gottesfürchtigkeit wird auf dieser Welt wieder aufgerichtet. Also, weil die Muslime ihre Gottesfurcht verloren haben, hat Allah den verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam entsprechend der Prophezeiung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam entsandt, und er hat all diese Sachen wieder belebt. Und das müssen wir jetzt genau zuhören. Genau nach diesem Zweck und nach diesem Prinzip wurde unsere Gemeinde, unsere Gemeinschaft gegründet, damit die Beweise Allahs Existenz wieder vorgetragen werden, damit die Einzigkeit Allahs wieder aufgerichtet wird, damit eine hohe Moral und Tugend wieder gelebt wird. So wie wir es tagtäglich erleben, ist der Zustand, der moralische Zustand der Muslime und der spirituelle Zustand der Muslime verdorben. Sie sind in Schirk verwickelt und sie akzeptieren das auch selbst. Sie geben es sogar zu. Es werden auch Kolumnen in Zeitschriften, in Zeitungen veröffentlicht diesbezüglich. Wie ich bereits sagte, so wie Allah Ta'ala in der Gefolgschaft des heiligen Propheten den verheißenen Messias geschickt hat und sie nicht bereit sind, ihn anzuerkennen. Das ist der Grund, wieso sie in Schirk verstrickt sind, wieso sie kaum hohe Moral und Tugend aufweisen können. Aber der letzte Satz, wie ich bereits gesagt habe, des Ausschnitt des verheißenen Messias, den ich eben vorgetragen habe, sollte stets vor unseren Augen bleiben, dass es durch die stete Handlungsweise Allahs geschehen ist, dass unsere Gemeinschaft gegründet wurde. Immer wenn Menschen Gottesfurcht, die Einzigkeit Gottes und hohe Moral nicht mehr aufweisen, dann schickt Allah
einen seiner Geliebten auf Erden und aufs Neue wird der Glaube reformiert und etabliert. Demnach, nachdem wir den verheißenen Messias anerkannt haben, diese Veränderungen in uns nicht hervorrufen, dann sollten wir sehr besorgt sein. Wir sollten stets uns analysieren, ob wir tatsächlich die Bedingungen erfüllen, die mit denen die Segnungen des Khilafat verbunden sind, ob wir unser Leben danach richten oder nicht. Was sind denn die Maßstäbe? Was sind denn die Anforderungen? Wir müssen schauen, ob unsere Gottesdienste, wie unsere Gottesdienste sind. Ob unser Wort und unsere Taten frei von Schirk sind oder nicht. Was sind die Maßstäbe, was sind die Niveaus unserer finanziellen Opferbereitschaft? Sind Allah und werden wir den Maßstäben gerecht, die Allah und sein Prophet von uns abverlangt? Und dann in diesem Zeitalter das, was der verheißene Messias Islam an Maßstäbe für seine Gefolgschaft aufgestellt hat und nachdem der verheißene Messias Islam seine Gefolgschaft handeln sehen möchte, erfüllen wir diese Maßstäbe? Werden wir diesen gerecht? Über die Maßstäbe des Gebetes heißt es in einem Hadith, dass Abu Huraira radhiyallahu sagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu sagte, am Tag des jüngsten Gerichts wird als allererstes die Menschen nach dem Gebet zur Rechenschaft gezogen. Wenn sie in dieser Rechnung Erfolg haben, dann haben sie insgesamt Erfolg. Wenn sie aber darin scheitern und durchfallen, dann werden sie einen großen Verlust erleiden. Und wenn die Gebete nicht ausreichend sind, dann wird Allah sagen, mein Diener hat bestimmt auch Nawafil verrichtet. Dann werden auch die Nawafil zu den Pflichtgebeten gezählt und danach wird wieder gemessen und gezählt. Das ist die Wichtigkeit der Gebete. Zurzeit ist von uns allen die Aufmerksamkeit wegen dem Ramadan stark darauf gerichtet, die Moscheen zu beleben und Gebete zu verrichten, aber Allah wird am jüngsten Tag nicht nur über die Gebete des Monats Ramadan fragen, sondern es wird über die Gebete des ganzen Lebens gefragt werden und das ist eine besorgniserregende Tatsache. Es ist eine große Güte Allahs, dass er das, was wir an Pflichtgebeten versäumen, durch die Nawafil ausgleichen wird. Denn der Mensch ist schwach und hat durchlebt in seinem Leben unterschiedliche innere spirituelle Zustände. Und Allah sagt zu den Engeln, dass sie den Defizit durch die Nawafil an Pflichtgebeten ausgleichen sollen. Weiterhin heißt es in einem Hadith von Jabir radhiyallahu anhu berichtet, dass er sagt, dass er den heiligen Propheten sagen hörte, das Auslassen von Namaz führt den Menschen nahe zum Schirk und zum Unglauben. Schirk ist eine solche Untat, was Allah sehr verachtet und nicht verzeiht und nicht vergibt. Können wir also uns in einer solchen Sünde verstricken und dann erwarten, dass wir die Segnungen Allahs erlangen können? Wie das Gebet verrichtet werden sollte, wie es aussehen sollte, sagt der verheißene Messias Islam. Manche Menschen gehen sogar zur Moschee
verrichten sogar die Gebete, halten sogar andere Glaubenspfeiler des Islam ein, aber trotzdem genießen sie nicht den Schutz und die Unterstützung, die Hilfe Allahs, und in ihren Taten und in ihren Gewohnheiten und ihrer Handlungsweise, in ihrer Moral, spiegeln sich ihre Gebete nicht wider. Diese Gebete sind einfach nur oberflächliche Darbringungen. Die Einhaltung göttlicher Gebote ist wie ein Samen, das gesät wird, welches sich in der Seele entfaltet. Wie ein Samen im Boden, in der Erde gesät wird und dann zu einer Pflanze gedeiht, so müssen auch die Gebete sich in den Taten und in der Moral der Menschen widerspiegeln. Wenn wir einen Samen säen und nach einigen Monaten, nach 1-2 Monaten, es nicht aufgedeiht und keine Pflanzen daraus entspringen, dann müssen wir feststellen, dass das kein richtiger Samen war, dass der Samen geschädigt war. Genauso ist es mit den Gebeten. Wenn ein Mensch Allah als den einzigen Gott erachtet, die Gebete verrichtet und die Gebote Allahs einhält, aber man nicht feststellen kann, dass er göttliche Hilfe und Unterstützung genießt, dann muss man zwangsläufig akzeptieren, dass sein Samen nicht richtig gesät wurde, dass dieser Samen falsch war. Also es ist wichtig, dass wir durch die Darbringung der Gebete die Nähe Allahs erlangen und das auch aufweisen. Wenn unsere praktischen Zustände sich nicht verbessern, dann genießen wir nicht die Nähe Allahs. Dann werden unsere Gebete nicht erfüllt. Der verheißene Messias Islam sagt, was ist das Gebet? Es ist ein Bittgebet, was durch die Huldigung und durch die Bitte von Vergebung und vollkommener Hingabe vor Gott gestellt wird, vor Gott gerichtet wird. Wenn ihr also in Hingabe und aufrichtig Allahs betet, dann solltet ihr nicht nur nach den arabischen Wörtern gehen. Diejenigen, die nicht Araber sind, sollten nicht nur die arabischen Worte sprechen, denn dadurch werden sie niemals den Herzenszustand erlangen, welchen ein Betender erlangen sollte. Denn die Worte allein besitzen keine Wirkung, solange man sich nicht dessen bewusst ist, dass es Allahs Worte sind und dass es die Worte des Propheten sind, die wir auch verstehen müssen, dessen Bedeutung wir kennen sollten. Und wir sie dann so sprechen. Und darüber hinaus gibt es auch Gebete, die einige Menschen lernen und auch sprechen. Und über all diese Gebete hinaus sollte man in seiner eigenen Sprache in Aufrichtigkeit seine Gebete vor Gott legen. Ferner sagt er, Namaz ist etwas, wodurch sich der Himmel vor dem Menschen verneigt. Das ist die Kraft der Gebete. Gott kommt dem Menschen näher. Derjenige, der das Gebet mit allen Anforderungen erfüllt, er ist besorgt und bestrebt, sodass seine Seele sich vor Gott niederwirft. Und derjenige, in dessen Haus ein solches Gebet verrichtet wird, dieses Haus wird niemals zerstört werden. In einem Hadith heißt es, wenn es das Namaz, also das Gebet, zu Zeiten von Noah a.s. gegeben hätte,
so wäre das Volk niemals zugrunde gegangen. Hajj ist an Bedingungen geknüpft und kann nicht jedermann leisten, darbringen. Auch das Fasten ist an Bedingungen geknüpft. Reisende und Kranke müssen nicht fasten. Es gibt Zakat ist ebenfalls an Bedingungen erfüllt. Nur diejenigen, die über ein gewisses Maß an Vermögen besitzen, müssen Zakat verrichten. Und all die anderen Gottesdienste wie Zakat, Hajj und das Fasten sind auch nur, wenn sie auch eine Pflicht sind, nur einmal im Jahr dazu bringen. Aber das Gebet ist eine tägliche Pflicht, und wenn das Gebet nicht mit all den Anforderungen verrichtet wird, dann können die Segnungen, die damit verbunden sind, ebenfalls nicht erlangt werden, und weder noch wird das Bad einen Nutzen zeigen, was auf der Hand des verheißenen Messias Islam geleistet wurde. Allah Ta'ala sagt, wir sollten uns vor Schirk fernhalten. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet in seiner Gefolgschaft befürchtet hat, dass sie dem Schirk verfallen. Nasi sagt über Shaddad bin Aus, der weinte und gefragt wurde, wieso er weinen würde. Daraufhin sagte er, ich habe mich an etwas erinnert, was ich aus dem Munde des heiligen Propheten hörte, und deshalb begann zu weinen. Er sagte, der heilige Prophet sagte, ich fürchte hinsichtlich meiner Gefolgschaft, dass sie dem Schirk verfallen wird und dass sie verborgene materiellen Gelüstern nachgehen wird. Daraufhin wurde der heilige Prophet gefragt, wird dein Volk, o Prophet, deine Gefolgschaft, dem Schirk verfallen? Der heilige Prophet sagte ja. Sie werden verborgene materiellen Anliegen nachgehen. Es wird sogar so weit kommen, wenn jemand morgens gefastet hat, dann wird er wenn er ein weltliches Gelüst verspürt, wird er das Fasten brechen. Dann wird er es einfach brechen. Und ich habe das letzte Mal schon ein Ereignis geschildert, dass es sogar Leute gibt, dass Menschen so tun, als würden sie fasten, und es ist ein Zustand großer Furcht, wenn wir uns selbst analysieren, dann werden wir feststellen, dass wir sogar unsere Gebete auslassen für weltliche Dinge. Unser Fasten wird auch vernachlässigt wegen weltlichen Anliegen. Mich hat ein junger Mann getroffen, der mir gesagt hat, dass er weltlichem Handeln nachgeht und deshalb nicht fasten kann. Darauf können wir nur Indalillah sagen, dass wenn wir Ahmadis sind und solche Vorstellungen haben. Ich weiß nicht, ob es bei ihm was gewirkt hat oder nicht, aber wenn ich sowas von den Ahmadis höre, dann schäme ich mich dafür. Zum einen dieser Anspruch, die Gebote zu der Gemeinschaft Allahs zu hören, und dann der Umgang mit den Geboten Allahs, das passt nicht zusammen. Im Heiligen Koran heißt es,
alle Sünden werden vergeben werden. Das ist nur ein Abschnitt eines Verses. Aber Schirk, alle Sünden vergeben werden, außer Schirk, heißt es. Also sollte man auch nicht in die Nähe des Schirk sich begeben. Das Schirk sollte als Baum, als verbotener Baum erachtet werden. Schirk bedeutet nicht, dass man im Herzen Götzen verankert hat, sondern dass man in seinen Taten ungerecht ist, dass man seinem eigenen Ego einen solchen Stellenwert gibt, den man Gott verleihen müsste. Das ist Götzendienerei. Götzen sind nicht nur Figuren, Statuen, die man aus Gold und anderen Materialien herstellt, sondern alles, was das gleiche Ansehen wie Allah oder mehr Ansehen als Allah, als Gott genießt in unseren Augen, das ist Schirk. Wir müssen also sehr fein uns selbst hinterfragen, unsere Taten hinterfragen. Über das finanzielle Opfer heißt es, dass Ibn Masud radhiyallahu anhu sagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, man sollte keinen Neid außer zwei Menschen verspüren. Zum einen vor solchen, denen Allah viel Vermögen gegeben hat und er sehr viel davon im Wege Allahs spendet. Und zum anderen sollte man denjenigen beneiden, den Allah Weisheit und Wissen beschert hat und er es im Dienste der Menschheit stellt und Menschen weitergibt. Der heilige Prophet sagte weiterhin, man sollte durch das Entrichten von Zakat, von finanzieller Opferbereitschaft vor Gott sichern. Die finanzielle Opferbereitschaft erinnert uns, ist also eine Möglichkeit dafür. Diejenigen, für die das Zakat zu einer Pflicht wird, sollen das Zakat als solche verrichten. Aber diejenigen, die nicht verpflichtet sind, Zakat zu zahlen, sollten sich wegen Zakat und anderen finanziellen Möglichkeiten der Opferbereitschaft kümmern und widmen, sich darum bemühen. Und das Entrichten von Zakat und finanzielle Opferbereitschaft ist nur möglich, wenn das Khilafat etabliert ist. Und das ist ein Zeichen dafür, dass eine Einheit der Gefolgschaft, damit die finanzielle Opferbereitschaft Früchte trägt, auch existieren muss. Die Jamaat sollten auch analysieren, diejenigen, die Zakat pflichtig sind, dass sie das organisieren, damit die Menschen ihre Zakat zahlen können. Das ist auch der Grund. Und manche Menschen wenden sich sogar direkt an den Khalifa Waqt. Und wir sagen ihnen dann, wie sie ihr Zakat entrichten können, auch in Afrika. Wodurch in Afrika werden dadurch Bildungsstätten errichtet und Nahrung den Menschen zur Verfügung gestellt. Und ich sehe, und ich habe auch gesehen, dass viele Ahmadis, die Mehrheit der Ahmadis, einen großen Schmerz für die Nöte ihrer Glaubensgeschwister haben und auch dementsprechend Opfer leisten.
Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam hat, um die Jamaat einander besser in Liebe zu verbinden, daran erinnert, dass Menschen, die ihre Gebete mit Aufrichtigkeit darbringen, sich zwangsläufig von Larviat, von absurdem Handeln fernhalten werden, was zur Folge haben wird, hum lis zakate failun, dass sie auch im Wege Allahs opfern. Wenn sie also die Larviat ablasten, weil sie das Gebet richtig verrichten, dann werden sie automatisch voranschreiten und finanzielles Opfer als Folge dessen leisten. Das ist also, wenn man sich vor Larviat fernhält, wird man automatisch daran erinnert, dass die Liebe zur Welt abnehmen wird und die Menschen, auch wenn sie große Schätze besitzen, nicht zögern, diese für die Sache Allahs zu opfern. Es gibt tausende Menschen, die kein Zakat entrichten und zakatpflichtig sind, obwohl ihre Nation, ihr Volk leidet und sie scheren sich nicht darum, obwohl Allah es gebietet, für alle Arten von Vermögen und finanziellem und Hab und Gut Zakat zu verrichten. Wenn sie Geld bis in einer bestimmten Summe haben, sollte auch Zakat gezahlt werden, aber sie zahlen nicht. Und der Grund ist, weil sie nicht die Vorstufe, also das Ablassen von Larviat, von absurdem Handeln, nicht verinnerlicht haben und diese wiederum nicht verinnerlicht wurde und erreicht wurde, diese Stufe, weil sie sich nicht um ihre Gebete kümmern. Wenn sie ihre Gebete kümmern, werden sie automatisch die Larviat ablassen. Alles ist miteinander verbunden und wenn sie bereit sind, Larviat abzulassen, dann ist das eine automatische Folge, dass sie bereit sind, ihr Hab und Gut für die Menschheit und für die Sache Allahs zu opfern. Also Namas ist die Grundlage, andere Gebote Allahs einzuhalten und zu erfüllen. Denn nur dadurch wird man daran erinnert, sein Geld nicht für schädliche Dinge und für verbotene Dinge und absurde Dinge auszugeben, sondern dass man das Geld für die Sache Allahs aufopfert. Und wenn man in Allahs Sache opfert, dann schützt man sich vor vielem absurdem Handeln wiederum. In einem Hadith heißt es, dass Ibadah radhiyallahu anhu berichtet, dass wir den heiligen Propheten sallam mit dieser Bedingung, diese Bedingung an unser Bet mit dieser Bedingung ableisteten, dass wir hören werden und dass wir gehorchen werden, dass wir niemals das Recht verletzen werden und uns nicht davor fürchten werden, dass wir verhöhnt werden und gespottet werden. Wir werden die Gebote einhalten. Das ist das, was Allah auch an Bedingungen für das Bet an Khilafat geknüpft hat. Abu Hurairah berichtet in einem weiteren Hadith, dass der Heilige Prophet sagte, dass Armut und Reichtum, dass Freude und Trauer damit verbunden sind, dass das alles Zustände sind. Ungeachtet dieser Zustände sollten
sollte dem Kalifen und dem heiligen Propheten gehorcht werden. Allah, sein Prophet und die Regierenden sollten stets Folge geleistet werden. Ihnen sollte stets Folge geleistet werden. Gehorsamkeit ist sogar wichtiger als spirituelles Handeln, denn die Gelüster im Herzen können nach und nach, wenn ihnen nicht Einhalt geboten wird, zu großen Götzen werden und man ist dann nicht bereit, Allah gegenüber und dem Kalifen gegenüber gehorsam zu sein. Was war das für eine Gemeinde der Sahaba, die dermaßen fortgeschritten in Gehorsam war? Und wer nicht die gleiche Gehorsamkeit aufweist, kann niemals eine solche Einheit und Zusammenhalt etablieren. Und man wird untereinander immer gespalten sein und der Fortschritt wird nicht mehr gegeben sein. Die Schwäche der Muslime rührt auch daher, dass sie untereinander zerstritten sind. Wenn sie also einem einzigen folgen würden, dem zu folgen Allah geboten hat, und eine Einheit dadurch bilden, dann wird Allah, der seine Hand über diese Gemeinde hat, und das ist das Geheimnis dieser Gemeinde, helfen, Fortschritte zu erlangen. Und solange das nicht aufgewiesen wird, dann wird das nicht erreicht werden, was die großen Gelehrten, die dem heiligen Propheten gefolgt haben, die sich in Politik auskannten, die sich in anderen Lebensbereichen sehr gut auskannten, aber dem heiligen Propheten gehorchten, diese Einheit, dieser Fortschritt wird es nicht geben. Hazrat Umar anhu zum Beispiel ist ein Beispiel für uns, der ein sehr gelehrter Mensch war und ein großartiger Anführer war, aber dem heiligen Propheten gegenüber war sein Zustand dieser, dass er sofort seine eigene Weisheit zurückstellte, als der heilige Prophet etwas sagte. Und sie waren so versunken in dem Gehorsam dem heiligen Propheten, dass sie sogar das Wasser, was von seinem Gesicht tropfte, aufsuchten. Wenn aber jeder seine eigene Meinung Vorrang gewährt hatte, dann hätte es diesen Fortschritt, diese Einheit nicht gegeben. Und der Maßstab ihres Gehorsams spiegelt sich darin wider, dass sie diesen Fortschritt erlangten und einander nicht hassten, nicht gespalten waren. Wichtig ist, dass die Venen im Herzen vollkommen gefüllt sind von dem Wasser des Gehorsams, des Atat. Mein Glaube ist, dass das Schwert, was sie ergreifen mussten, nur um sich selbst zu schützen war, um sich selbst zu verteidigen war. Ansonsten hätten sie allein durch ihre Handlungsweise, durch ihre friedfertige Handlungsweise und durch Atat die ganze Welt erobern können. Sie haben die Wahrheit mit aufrichtigem Herzen anerkannt gehabt. Es war nicht gespielt und nicht gestellt, keine gestellte Atat. Aufrichtige Atat trägt immer Früchte.
der heilige Prophet sallam verkörperte in seinem Gesicht das Licht Gottes. Es hatte eine dermaßen solche Anziehungskraft, dass die Menschen einfach angezogen hat. Und deshalb hat seine Gefolgschaft einen so großartigen Gehorsam aufgewiesen und sich ihm vollkommen hingegeben. Und eine solche Atat, ein solcher Gehorsam ist auch heute vonnöten, denn die Gemeinde, die Gott jetzt errichtet hat, hat er mit der Gemeinde des heiligen Propheten verknüpft. Und der Fortschritt der Jamaat setzt dieses Niveau, dieses Vorbild von Gehorsam voraus. Wir sollten also nach dieser Lehre leben. Ihr, die ihr als Gemeinde des verheißenen Messias des Islam zählt, solltet in Fußstapfen der Sahaba treten, vereint euch und verbündet euch einander, so wie die Sahaba sich verbündet hatten. Wenn wir also den Fortschritt der Jamaat sehen möchten und den sichern wollen, dann müssen wir mit Standhaftigkeit ihren Vorbildern nachgehen. Nur dann werden wir jene Fortschritte erlangen, die wir früher bereits bei den Sahaba gesehen haben. Und das sind die Voraussetzungen, um die Segnungen Allahs auch heute zu erlangen, dass wir nämlich die Intensität unserer Gebete erhöhen, unser Inneres vollkommen davon reinen egoistischen Anliegen nachzugehen. Der Gehorsam gegenüber der Khilafat ist darzulegen. Nur dann können wir die Segnungen, die mit Khilafat verbunden sind, auch ernten, damit wir mit dem Khilafat stets verbunden sind, dass wir unsere Nachkommenschaft stets damit verbunden halten. Der verheißene Messias Islam sagt über die frohe Kunde dieser Khilafat: Es ist wichtig für euch, dass ihr die zweite Manifestation seht, und es ist besser, dass diese Manifestation kommt, denn die wird ewig sein. Sie wird immer verweilen bis zum jüngsten Tag, aber diese wird nicht kommen, ehe ich nicht gegangen bin. Wenn ich gegangen bin, wird Gott diese für euch schicken, welche immer mit euch verweilen wird, so wie Allah es im heiligen Koran verheißen hat und versprochen hat. Und dieses Versprechen gilt nicht meiner Person, sondern eurer Person. Wie Allah zu mir gesagt hat: Die Gemeinde, die dir folgt, ich werde stets mit ihnen sein. Es ist wichtig, dass ich zurückkehre zu meinem Gott, aber der Gott, der immer sein Versprechen hält, wird sein Versprechen auch halten, obwohl es das letzte Zeitalter dieser Welt ist. Und es ist wichtig und es wird so sein, dass bis nicht alle Versprechen erfüllt sind, diese Welt erhalten bleibt. Und ich bin eine Manifestation Gottes, und nach mir werden es weitere Personen geben, die die zweite Manifestation verkörpern werden. Allah hat uns also diesen Preis, diesen Segen beschert, den wir in den letzten 110 Jahren bereits genießen und tagtäglich erleben, wie die Versprechen Allahs, dem verheißenen Messias Islam und seiner Gemeinde gegenüber Allah stets erfüllt. Und derjenige, der wahrhaft in das Bett des verheißenen Messias Islam geleistet hat, möge Allah ihm die Kraft geben, diese Anweisungen Folge zu leisten und demnach die mit Khilafat verbundenen Segnungen zu ernten. Ich habe auch in der letzten Woche einen Aufruf für Dua gemacht, die Ahmadis in Pakistan stets in ihren Gebeten einzuschließen, aber auch die
in Pakistan lebenden Ahmadis sollten ihre Nawafil und ihre Andacht Gottes erhöhen. Möge Allah alle beschützen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر